Ich hab mich grad fast selber umgebracht, weil ich fucking gierig bin. Man, der Welt kostet auch Minusleben. Ja, wie kann man eigentlich so schlecht sein? Danke. Dann werden wir gehen schon mal runter. Benne, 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 Benne. Junge, ihr habt ja auch beide Minusleben. Kommt noch nicht mehr raus. Nice! Ich ulti da rein, ihr könnt immer wieder das Ding hier und die Kürze ohne Tisch. Kannst du ulten? Ich wollte immer. Nice. Schön. Ausperren euch. Nice! Wo? Ich speed uns und shield dich. Nice. Good job. Ja. Der safe oben lang, ja. Hab ihn geroutet? Oh shit, alter. Ich bin falsch und geholt, shit, Niki. Ich konnte den nicht holen, weil ich ihn noch nicht geroutet habe. So. Aber den, äh, den Zettkinder kriegen. Nice. Schön. Stark. Scheiß, äh, Dingswahl. Oh Gott, Niki, bei dir ist einiges. Was? Ich kann ihn nicht. Na Juge, der ist einfach schnell wie, keine Ahnung wer. Kann ich ihn früh. Ich hab ihn noch ein bisschen genervt. Ich hab ihn noch ein bisschen genervt. Schönes Ding. Was mache ich gerade? Muss gut sein. Hm. Ist er liegt hier denn? Ja. Ist der Arsch von mir. Ohne geht. Starker Dodge. Und da kommt noch ein bisschen mehr. Ich hab den Damage nicht gesehen von dem Werden. Der stand da noch. Der Set. Ich hasse Set. Von irgendwas geheatet worden. Der 5 macht halt Unterschied. Ticker, es ist mit ihm. Ich mache Shurelias an. Ich shielde. Ich werfe. Ich hab alles geschildet. Oh mein Gott. Nein, Leon. Ähm. Ah ja. Achso. Okay. Ich bin auch wegen nach oben. Und hab ult. Hast du es gerade gesehen? Ja. Hä? Wie viel Damage macht mir der? Weiß er nicht. Nehmen wir weiter, macht gar keinen. Was? Ticker. Ich dachte ich hätte geneigt. Und hab einfach F gedrückt. Und ich bin froh, dass du dich durch die Gegend tippt oder? Nein. Hab ich nicht, aber hätte ich fast. Ich bin direkt oben. Ja, einen Moment. Ich glaube ich weiß nicht, weiß er das? Jetzt. Und jetzt da. Wo denn läuft das? Alles. Schön. Die Ult war tatsächlich vielleicht ein bisschen Overkill? Ja. Ja, quasi. Alles okay. Warte kurz die Kabel. Schade, ne? Oh mein Gott. Ja, das funktioniert nicht so gut. Das macht jetzt schon gut. Ich mach jetzt den Tower weg. Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Den muss ich shielden. Oh Gott. Oh, niemand. Das macht es nicht so gut. Ich bin froh. Ich bin froh. Ich bin froh. Was? Racka. Ich schilde den Typen. Ich geh auf meinen Bombs rein. Die Geräumte derzeit unten ab. Ich schiee dich nicht mehr. Mann, das war so dumm Oh, Entschuldigung Nee Nee, mach dir mal Drake Du, nee, der Drake Holy shit, vier Leute Du hast mich ein bisschen eingesperrt Aber ich komm raus Ja, ich bin drin Ja, ich nicht Ich bin tot Ja, was ist denn Dieser Gin ist turkelscheiße Jetzt darf man es Stark, den kriegst du auch noch Ja Ist so geil Oh mein Gott, Mann, das ist so anstrengend, dieses Spiel Was macht die da eigentlich, die Diana Oh ja Oh Heilige Scheiße Junge, willst du die... Oh Gott Leon, renn Ich glaube irgendwas Hat die anderen ein bisschen abgewankt Digga, was hat die dann eigentlich wieder mit ihrem shit, alter, Junge Soll ich vielleicht lieber doch kommen, anstatt Baron zu machen Ich dachte, du machst die ganze Zeit schon Solo, Baron Nein, nein Ich musste... Was hast du denn gerade die ganze Zeit gemacht? Ich bin gespawnt Ich habe Shen so seinen Arsch gerötet, halber Nein Ja, was will er hier eigentlich? Keine Ahnung, aber solange die da vorne bleiben, ist ja alles recht Da können sie... Gute Nacht, Benne Nein Habe ich schon Anti-Heal? Wie sie er brauchen? Oh, wir können Luschen Was macht er denn hier? Nicht machen Ja Ja, komische Weirdo, Rakan Oh ja Komm rein, ja, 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 komm, komm, komm Alter, ich habe sie gleich Mann, kann ich mich selber boosten, bitte? Junge, willst du eigentlich eh nur uns zu Pfeifenhändler? Ja, nice Stimmt Baron, oder? Ich habe gerade das Karma-Spiel meines Lebens gespielt Junge, ich hatte das Spiel meines Lebens Boah, was ein smoother Dodge Boah, was ein smoother Dodge